hallo und herzlich willkommen zu einem neuen video hier auf meinem kanal 23 7 da es ist wochenende wir sind wieder unterwegs beziehungsweise ich und ich bin viel zu spät deswegen sabbel ich jetzt gar nicht so lange ich muss jetzt ganz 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 schnell zu julia denn da fahre ich dann gleich mit schön so bis gleich und viel spaß hallo geil ich muss die schraube noch eben rein drüber sonst wir sind in einem neuen auto endlich mocker fahren wir wollen ja alle mal mocker fahren hier julia besitzt ja einen schönen mocker richtig gutes fahrzeug wo fahren wir denn überhaupt hin wo fahren wir hin wir fahren nach melle erstmal schön nach melle hier ist wirklich die welt in ordnung wir haben schönes wetter hier sind bäume ja ist so ne das ist echt schön richtig toll und heute ist wieder schützenfest mit ohne leila großartig hier ist und wie findest du dein mocker so gut ja er rollt hat gut power du bist auch überzeugte mocker fahrerin total überzeugt ja preis leistung ist top vor allen dingen man könnte meinen ist jetzt ein rentner auto ja das ist ja das gute kannst du dir richtig zeit lassen weil alle denken hier sitzen nur alte menschen drin das stimmt ich saß gestern just gestern saß ich in den großen bruder in den grandland x kennst du den der ist toll da zeig dir gleich mal ein foto von den hat sich jasmin nämlich gekauft großartig naja so dann bis gleich bis gleich na los ja ja je Das wäre schon scheiße gewesen. Ich hab nur noch die Batterie, die im Z table drin ist. Ist das hier? Ne, Berlinzelt. Aber sie sagen mir, ich soll da links weiter. Nein, das ist so größer. War das da nicht gerade? Meinst Du? Das war das. Oh, sie ist auf jeden Fall noch im Leben. Hallo. hier direkt an der kirche da steht doch der blöde hänger das sieht doch gut aus hab gar nicht gekriegt dass du schon wieder am film ja das soll man auch gar nicht mit kriegen dann ist ja gut geht's dir gut danke schön was machen wir heute mucke mucke oder sie nahe arbeit schön ist schön das ist das sieht doch gut aus hallo so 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 Ich glaube nicht. Danke. Is it me you're looking for? I can see it in your eyes. Erstmal. Und spürst du schon was? Du musst schon Luft holen. Nochmal? Du musst schon Luft holen. Ja, die stürt die Kamera in meine Nasen. Ja, Sighi. So. Okay, dann die auswaschen. Wie geht's dir? Super, wirklich. Ich bin auch schon wieder trocken. Nächste Woche hast du Urlaub. Heute Nacht. Geil. Direkt vom Gig in den Flieger. Aber Wetter ist hier doch auch schön. Ich versuche mich jetzt zu besaufen, um dann zu singen. Ich bin schon wieder dicht in dem Flieger. Sehr gut, weitermachen. Der Stadt ist auf der Hühne. Ich hab's mir gedacht. Ich bin schon wieder trocken. Ich bin schon wieder trocken. Ich bin schon wieder trocken. So, ich bin schon wieder trocken. Und zu uns zum Beispiel. Ich bin schon wieder trocken. und ich bin ohne Tod an sie nach, mit meinem Gebur, Abheirate! Und ich bin ganz klar, und ich bin ganz klar. aber ich bin ganz klar, ich bin ganz klar, ich bin ganz klar, ich bin ganz klar, Lalalalalalalala Tja, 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 Tja. Musik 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017